begrüße zurück zu Fallout 4. Wir sind hier nun in Mystic Pines, wo wir das letzte Mal aufgehört haben. Und wir haben ja dann schon die Erfahrung gemacht, dass das Gameplay ein bissel anders wirkt. Heute ist, nur dass du ungefähr Bescheid weißt. Ich bin eigentlich im Urlaub, aber es hat sich einiges ergeben, so dass ich hier und da mal ein bissel Ruhe und Zeit hab zum Aufnehmen. Es ist jetzt der 19.7. um 1:10 Uhr. Ich hab in Nuka geschrieben, dass ich Episode 12 noch abwarten werde und auf eure Kommentare eingehe. Diese Episode wird etwas länger dauern. Ich habe etwas vor mit euch. Wir haben das letzte Mal da mit der Bor Raider gekämpft und da hab ich gesagt, dass das ein bissel anders wirkt, das Ganze mit dieser Mod, wie ihr in der letzten Aufnahme gesehen habt. Diese Episode, wo das am hinten rangeschnitten ist, alles drum und dran ist eh immer, bleibt jetzt eh in der Videobeschreibung verlinkt. Ich hoffe, ich vergiss das nicht. Wir werden heute, kurzen Augenblick, wir werden uns heute folgendes Ziel nehmen. Wir werden hier runter spazieren, das hab ich ja schon gesagt, da. Wir werden diesen Platz machen, ich weiß, bitte nicht, frag mich jetzt bitte nimmer, wie der heißt. Es ist mir auch relativ wurscht momentan. Wir werden uns diesen Ort anschauen und werden dort mit die Ghule uns auseinandersetzen. Ich möchte jetzt nicht nur ein bissel weiter leveln und unseren Charakter aufbauen. Ich will Dinge machen. Ja, genau, Dinge machen. Ich will mich ein bissel mehr mit dieser Mod auseinandersetzen. Ob es da wirklich einen bemerkbaren Unterschied gibt. Ja. So, da. Was hab ich das letzte Mal gesagt? Wir schauen zuerst da runter. Ah. Kurzen Augenblick. Einstellungen, Gameplay. Sehr schwer. Steuerung. Anzeige. Wo war das? Ich muss dann später nochmal rausgehen aus dem Spiel. Installiert, Mods, Hilfe, Einstellungen. Muss ich mir nochmal anschauen. Da gehen wir dann später nochmal raus, beziehungsweise nach dieser Aufnahme geh ich dann nochmal raus. Es gibt etwas, was ich mir nochmal genauer anschauen muss. Aber irgendwie find ich das nimmer. Du hast ja können zwischen Qualität und Leistungsmodus hin und her schalten. Und da ich relativ qualitätssicher sein will, möcht ich vom Leistungsmodus weg. Mal schauen. Wieder ein bissel durchexperimentieren. Ja, ich kenne so, ich hab mich mit solchen Sachen noch nie beschäftigt. Das ist ja mein Problem. Nehmen wir einfach einmal mit. Man weiß nie, was man kriegt. Aha. Wow. Ja, und bleib weg. Was? Legen wir los. Fragt's mich bitte nicht, warum die zwei nackig sind. Ich weiß es nicht. Dieses Mal. Vielleicht sind sie, Ich hätte was gesehen. vielleicht sind sie beim Liebesspiel gestört worden, das weiß ich nicht. Alles noch dran. Ja, danke. Nehmen wir aber trotzdem alles mit. Wo sieht Gerechtigkeit im Kumpel? Was war das? Jetzt geht's los. hatte keine Wahl. Wow. Also wie du siehst, in einem Punkt war das mit den Mods oder mit dieser Mod ja wirklich net einmal gelogen. Ich tät mer was anziehen. Na gut. Danke für die Hilfe. Gern geschehen. Erfahrener Siedler. Na bitte, so schnell hast 50 Kronkorken verdient. Auch schön. Da Cola irgendwas drinnen. Eine Wasserflasche, die kenne mer später eh brauchen. Papier. Na also. Poor little mole ratties. Causes their head to explode after 5 seconds. Naja. Das Spiel ist sehr sporadisch mit den Erfahrungspunkten. Is ja auch gestanden, dass vieles schwächer gemacht worden is. Und das mit den Power-Rüstungen, mal schauen, ob das so. Ich hab, glaub ich, net einmal an Dings mit, gell? Wie heißt's? Mal schauen, ob das geht. Nee, dort weiter grün. Power-Rüstungen reduzieren den Schaden. Ja, ja, das is mir schon klar. Aber ich war eigentlich fester Überzeugung, dass du da auch was lernen musst. Oder dass es so einfach net geht. Naja, an Fusionskern hätt mer ja. Nein, Kenny. Was hast du gelernt? Wart einmal. Hey, ich spiel viel zu selten meine Spiele, die ich grad spiel. Hab ich schon gemerkt. Haben wir irgendwo Ra dabei? Strahlung widerstehen. Psychologie. Radioaktives Wasser. Stümperpack. Ja. Aber weißt was? Da wir ja nicht viele Fusionskerne haben, oder eigentlich gar keinen, wir werden diese Power-Rüstung da oben in Mystic Pines abstellen und werden sie dann später mitnehmen. Ja, ich bin kein Freund von der Power-Rüstung aus dem einfachen Grund, weil's einfach meiner Spielweise nicht entspricht. So, wir werden sie da in Mystic Pines abstellen. Daher. Den Fusionskern werden wir mitnehmen. Jetzt möcht ich was wissen. Na, geht net. Wir sind ein bissel überladen, gell? Weil dort, wo wir jetzt hingängen, gibt's genug zum Looten. Wir dann das dabei. Ja, sorry, ich muss meine Spielweise ein bissel anpassen. Aber wie du siehst, du findest nimmer so viel. 46, den nehmen wir mit, das lassen wir da. Das Jagdgewehr nehmen wir mit, den lassen wir da, den lassen wir da. Das brauchen wir. Sag ich dir später warum. Ich hab da eine Idee. Mein Schrott. Am geschicktesten wird sein, ich schreib mir das auf, dass wir da was herin haben. Kurzer Augenblick, ich schreib mir das, das ist jetzt aber kein Schmäh, ich schreib mir das wirklich schnell auf. Ja, da könne mer's aufschreiben. Das is jetzt Episode 12. Was hammer das? Mystic Pines, gell? Da hammer Schrott und eine Power-Rüstung. So. Ja, was da? Später für en Überlebensmodus, wir können net schnell reisen. Es wiegt alles ein klein wenig und da müssen wir ein bissel taktieren. Aber das is ja eh angenehm, wann einmal net irgendwas perfekt läuft. Hammer irgendwo was zum Essen? Weil das is ja nämlich auch so a Sache, die ich mir net angewöhnt hab früher einmal. Ja, vielleicht finden wir irgendwo a Kochstation. Man weiß es ja nicht genau. Da will ich obi. Also, das muss ich nämlich ein bissel mitdenken auch, gell? Ja, für den Behemoth, der da später spawnt, sind wir jetzt schwach. Da müssen wir später extra nochmal hergehen. Ah, babam. Aber ich kenn mich eh. Ich hab vorhin zwar gesagt, dass ich, ich hab zwar gemeint vorhin, die Aufnahme dauert so lang, wie sie dauert, aber ich kenn mich eh, ich werd sicher splitten. Oder splitten. Aufteilen in zwei Teile. Hühnerscheiße. Ey, komm, Alter, ich. War geil. Und ja, wisst ihr, was ich wieder installiert hab? Ich werd's mal aufnehmen. Ich hab daheim genug Speicherplatz. Ich werd's mal aufnehmen als Let's Play. Speicherplatz hab ich genug. Ob's kommt, weiß ich nicht. Ich hab mir wieder mal gedacht, ich installiere mal wieder Skyrim. Das wird sicher lustig. Aha. Das war ein großer Fehler. Es wird sicher lustig später im Überlebensmodus. Das hab ich jetzt schon gesehen. Warum ich nicht endlich stirb? Uns Steirer bringt man nicht so schnell um. Du bist tot. Hast du gehört? Hey. Ich weiß. Warum schaust du so deppert? Mei, lieber e bissel kuschelt mit de Maulwurfsratte, nemmen mer mit, könne mer zlegen. Aber siehst du, die haben alle gleich bei weitem weniger mit. Linkes Bein. Ich such was fürs rechte Bein. Scheiße. Mei Putzig, wie sie sich da eingerichtet hat. Also das is wirklich putzig. Die könne mer mitnehmen. Zerlegen mer gleich. Ja, wie heißt die Ortschaft da herunten? Keine Ahnung, weiß ich nimmer. Briefkasten. Ja, ein paar Hundis. Also das Spiel ist sehr, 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 sehr anders. Also so wenig Erfahrungspunkte hab ich schon lang nimmer gekriegt. Bitte, Mädel, triff. Danke. Ich suche jetzt mal eine Kochstation. Fallout. Aber ich glaub, bei die Waffen könne mer jetzt eh nix tun, oder? Wart einmal. Gehärteter Verschluss. Na. Kein Material. Enklavenlackierung. Oh, Rang 4, du siehst das eh bereits, oder? Wo war denn das jetzt da? Da. Siehst du, du brauchst jetzt nur rechts. Wo war denn das jetzt da? Da. Du brauchst jetzt eh nur unten rechts schauen. Wo war denn das? Benötigt Rang 3. Irgendwo hab ich Rang 4 gesehen, ich glaub, das war da. Also wie du siehst, es ist wirklich nicht mehr ganz so. Es ist anders. Aber das passt eh so. Und ich merk aa, ich spiel ganz anders. So, jetzt such ich aber Kochstation, hab ich gesagt. Wer bist du? Farmer, okay. College Square war das, genau. Wir werden uns jetzt da über den College Square kämpfen. Ein Teil vom College Square. Jetzt Für die nächste Aufnahme, im letzten Teil und in der dritten Aufnahme werden wir uns der Bruderschaft einmal, werden wir der Bruderschaft helfen und werden für uns, für unseren Charakter, bei die Synths a bissel was farmen und grinden, wie man heutzutage so schön sagt. Danke, Spiel. Du Arschloch. Ja. Hilft eh nix. Knusprige Blähfliege, die tun ma da her. Knusprige Kakerlakenbissen, Köterkeule. Das haben wir alles noch nicht abgekocht. Leguan-Döner. Maulwurfsrattenfleisch. Das gab halt alles Punkte, aber ich find keine Kochstation. Plus 10 EP, plus 10 Prozent EP für 2 Stunden. Ihr wisst aber schon, gell? Wo war denn das jetzt da? Mentats. Ja, ich glaub, dieser eine Ghoul hat uns schon erblickt. Wir nehmen da einfach einmal eins und also Sunset Sarsaparilla. Jetzt hat er uns gesehen. Boah, das kannst nicht einmal unter Drogen kriegen wir weit mehr. Wie heißt's? Nicht einmal unter Drogen kriegen wir viel EP. Schau dir das an. Also die haben einiges, die Mod schraubt viel zurück. Wahnsinn, aber gut. Taugt mir. Lad nach. Ich weiß, da drin ist meistens einer, gell? Das wär's. Puh. Vorbei ist der Luxus mit die 200 bis 400 EP. Aber das taugt mir, das taugt mir grad so richtig. Ja. Es fühlt sich momentan gar nicht so an wie sehr schwer. Ne, ich kann dir aber sagen, warum. Durch das, dass ich jetzt mittlerweile ein bissel anders gelevelt hab, deswegen fühlt sich so anders an. Ich hab den Charakter anders aufgebaut als wie sonst immer. Raider, Schrotpatrone, schmutziges Wasser. Dinnergabel, brauchen wir die? Die beinhaltet Stahl, brauchen wir später zum Herrichten. Abgesägte Schrotflinte, das können wir mitnehmen. Normal liegt da drin auch ein Ghoul. Mein Lieber, sein Kopf einerstreckt, der Trottel. Riech an, Mädel. Da ist noch einer. Und über uns ist noch einer. Fleisch, Bohnen, rechter Arm, leichte Kleidung, Schrotpatrone. Die hat Power, ja. Ja, Entschuldigung, einen Schluck Kaffee hab ich jetzt gebraucht. Hilft nix. Die alte Kaffeetant. Darf ich ehrlich sein? Ich bin relativ positiv gestimmt später für einen Überlebensmodus. Raider. Lederrüstung, linkes Bein. Mit dem können wir dabei was anfangen. Schnapsglas, Schrotpatrone, Sturmfeuerzeug. Nehmen wir auch mit. Die können wir dann später zerlegen. Das mit dem Wiederverwerten und die ganzen Sachen, die kommen erst bei weitem später. Na, lass das jetzt, Spiel. Danke. Da muss ich mir später dann überlegen, was ich mitnehm und was nicht. Na, braucht man nicht. Braucht man nicht. Haben wir schon was Besseres? Wahrnehmung. Stoff könnt man vielleicht brauchen. Das können wir später zerlegen. Wir werden uns irgendwo noch zusätzlich ein kleines... Achso. Wir werden uns später noch zusätzlich einen kleinen Lagerplatz schaffen. Gell? Ich hab da schon eine Idee. Noch zusätzlich außerhalb. Aber ich schätze halt einmal, dass wir mit der Mod und dem Überlebensmodus ganz gut fahren werden. Und das ist wirklich ein anderes Spiel. Hinter dir. Dirndl, dort mi umdrehen. Ich bin hin. Wieso? Ja, genau das ist passiert, was ich mir gedacht hab. Genau so ist in der Mod drinnen gestanden. Siehst das? Was kann's da passieren? Ausdauer. Okay. Da kannst du. Naja, das ist aber echt geil gemacht, die Mod. Cool. find das voll geil. Klein Kenny kann sich endlich einmal ausleben und kann sagen, mein Charakter ist so arm wie e Kirchenmaus. Bier, doppelläufige, nehmen wir mit. Gasmasken, Gefängnislumpen, Glück +1. Ja, aber mit den Gefängnislumpen hab ich meine Probleme. Die sind nämlich meistens verbuggt. Wir speichern da jetzt einmal. Und jetzt geht mir die Munition aus für die Waffen. Sehr gut, sehr gut. Brauchen wir. Was hab ich mir jetzt gedacht? Was hab ich mir jetzt gedacht? Ne, du siehst. Sehr gut. Musik ist geil. Shit. Schau. Na komm, komm, komm. Wo ist er denn? Er steht da hinten, oder ist er über uns? Was natürlich auch sein kann. Na gut, der Fallout 3 Soundtrack ist ja geil. Aha. Er muss den Leistungsmodus auszutun und auf Qualität setzen. Was haben wir da? Braucht man nicht. Linker Arm nehmen wir mal mit, Schnapsglas. Springmesser. Jetzt können wir noch mitnehmen. Mit Bajonett, Jagdgewehr 76, den nehmen wir auch noch mit. Wie schön. Ja, Mädchen, wenn du das als schön empfindest, bin ich voll bei dir. Du bist gleich bescheiden wie ich. Ja, ich muss den Dings auszutun, den Leistungsmodus. Linker Arm, schmutziges Wasser, Schrotpatrone. Da nehmen wir auch noch mal eine mit, genau. Das haben wir, das haben wir. Beschädigtes Lifestyle-Magazin. Ich weiß zwar nicht, was wir das jetzt mitgenommen haben, aber wir haben es halt einfach einmal mitgenommen. Weißt du was, wir werden aber einiges außerhauen, das hab ich schon gesehen. Wir werden uns einiger Dinge entledigen. Ja, ich muss den Leistungsmodus außatun, das stört grad a bissl. Ich mein, normal müsst die Xbox Series S schaffen. Gammler-Outfit brauchen wir net. Molotow, Stimpack. Aha. Zigaretten und wieder Bajonett. Nehmen wir mit. Das haben wir, das haben wir. Aluminium, Antifreeze, da ist Säure. Da ist Säure drinnen. Warte mal, irgendwo gibt's da eine Stelle, wo man da schön runterschauen kann. Auf die zernudelte Nudelschaft. Wow. Also Danse, du bist mir einfach zu schnell. Gut. Und in der nächsten Aufnahme geht's hier runter. Und Einsteiger-Safe, vielleicht ist da was Gutes drinnen. Maybe. Man weiß es nicht genau. Drum schauen wir ja nach. Drum schauen wir ja nach. La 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 la. La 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 la. Ich bin sogar schon für das zu blöd. Bisschen zumindest. Geschafft. Automatikpistole, 10 Millimeter, Golduhr, Schrottpatrone, Vorkriegsgeld. Na, wir machen jetzt noch nicht Schluss. Und da ich ja dem Nuka geschrieben habe, ich werd eichere Kommentare a bissl abwarten und Episode 13 a bissl später aufnehmen, muss ich mir natürlich was einfallen lassen, wo ich da den Scheiß hietun kann. Kronkorken, Fleisch und Bohnen, Schrot, Tafel, abgesägt. Wir machen's anders. Wir machen das anders. Was gibt's da alles? Rüstungswerkbank. Wir nehmen das, wir lassen das alles da. Aktenschrank. Warte mal, wir können ja. Muss ich so machen. Also das ist die Rüstungswerkbank. Die brauchen wir nicht. Na, wohl, die brauchen wir schon. Warte mal. Jetzt kommt mir erst die Wut. Hat sie überhaupt irgendwas an den Armen? Na. Bei die Arme hat sie gar nix. Na. Auch gut. Herstellen. Wo war das? Einen können wir zerstören. Und beim zweiten behandelt, verschweißt. 3-3, 2-2. Wir nemmen behandelt. Na, gute Wahl, Kenny. Perfekt. Den setz i aa gleich auf. Sehr geil. Mädel, aus dir wird noch was. Du machst mich so richtig stolz. Okay. Wo tun mer dann das jetzt alles hin dabei? Wart einmal kurz, da is a Waffenwerkbank aa, gell? Ja. Die brauchen mer net. Die brauchen mer net. Weg, weg. Das Springmesser halten mer uns. Na, da finden mer sicher noch Besseres. 86 Schadenspunkte. Okay. Das schreib i mer jetzt aber aa auf. Das schreib i mer jetzt aber aa auf. Also, ich vergiss das sicher, ich kenn mich. 76, 87. Ja, das heißt, dann tun mer die aber weg. Die halten mer uns. Da haben mer schön, da haben mer ein bissel was im Vorrat. Schrott. Brrr. Und die Mods müssen mer auseinandernehmen, beziehungsweise da mit einitun. Aus dem einfachen Grund, weil die wiegen nämlich aa. Und vor allem, ich hab ja ehrlich gesagt, ich will ehrlich sein, ich hab ja nie geschaut auf das, was da jetzt in den ganzen Containern oder was da für Materialien drinnen sind. Jetzt zum Beispiel wie bei der Schere oder beim Schlosserhammer. Ich hab ja das immer nur eingesammelt. Jetzt muss ich aber schauen, weil später wiegt ja das alles was. Das ist ja das Problem. Jetzt schreib ich mir das aber auf. Wo sind mer da jetzt unterwegs? College Square, gell? College Square, Red Rocket. Was ist Waffenwerkbank? Schrott. Ja, du kennst. Wer mich länger verfolgt, der weiß, dass mein Hirn ein bissel anders ist. Gut, dann haben wir noch irgendwas, was wir da einitun können dabei? Weil das. Aber ich such trotzdem noch immer eine Waffendingensbums, Bums-Dings halt. Ich such trotzdem noch immer eine Kochstation. Nein, Kenny, du reist nicht schnell. Dann musst du halt das nächste Mal auf eine Reise besser vorbereiten. Ganz einfach. Oh. Gut. Ich hätt gesagt, ich verlass euch da jetzt da. Ich schau nur grad, vielleicht ist da irgendwo eine Kochstation, was ich aber net ganz glaub. Ist egal. Eins nach dem anderen und uns läuft da nix davon. Aber wart einmal. Wart einmal. Auf das hab ich komplett vergessen, dass da am Dach was ist. Ja, sorry, so geil die Musi auch ist, ich muss leider. Ja, da könnten wir uns ein bissel hinlegen. Brauchen wir jetzt nicht, haben wir schon genug. Nein, wir nemmen's trotzdem mit. Egal. Oder irgendwo. Nö, Keine Möglichkeit zu kochen. Is egal. Ich hoff, du hast jetzt a bissel an Spaß gehabt bei der ganzen Gschicht da. Und ich hoffe, du kannst mit der neuen Spielweise etwas anfangen. Ja, ich bleib dabei. Das Bändche am linken Ohr hört sich wirklich an. So wie diese eine Melodie aus Spiel mir das Lied vom Tod. Ja, guter Film, guter Film. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und wie gesagt, ich hoff, du hast a bissel an Spaß bei dem Neuversuch, Fallout 4 mal anders zu spielen. Bis zum nächsten Mal. Baba.